Kämpfen Sie immer noch mit diesen riesigen Schweißgeräten? Bruder, wir schreiben das Jahr 2025. Zeit für cleveres Schweißen. Lernen Sie das tragbare Schweißgerät kennen. Schließen Sie es einfach an eine Standardsteckdose an und schon kann es losgehen. Dieses kleine Biest erledigt schwierige Aufgaben wie ein Profi. Von Toren über Autorahmen bis hin zu Heimwerkerarbeiten. Alles mit sauberen, starken Schweißnähten. Leicht, super stabil und leistungsstark genug, um dicken Stahl zu schmelzen. Es ist kompakt, aber oho. Vergessen Sie das Schleppen schwerer Geräte. Dieses Gerät passt perfekt in Ihren Werkzeugkasten oder Rucksack.